auch nicht, dass man, was heute Morgen steht ja nicht, Nachmittag, dass man so einen Tag beieinander sein dürfen. Das ist nicht überall so. Wir leben in besonderen Zeiten und haben auch spannende Zeiten. Und ich bin so dankbar unserem Herrn, dass wir hier zusammen sein dürfen, dass wir uns feiern dürfen, dass Gott Mensch geworden ist, dass der Heiland gekommen ist und wir sind ewig. Ich möchte nochmal mit uns beten. Himmlischer Vater, da danke wir dir jetzt von ganzem Herzen und verneigen uns vor dir, dem Allerhöchsten, und danke dir, was du getan hast, auch gerade in unserem Leben. Ich danke dir, dass dein Wort immer noch die Wahrheit ist und immer noch geprägt werden darf, auch in unseren Tagen. Ich danke dir für überall dort, wo auch heute dein Wort verkündigt wird, Herr, dass du segnen kannst, so wie auch bei uns jetzt hier. Ich bitte einfach um Gnade zum Reden und zum Hören. Amen. Ja, ein bekanntes Lied, das immer Weihnachten auch gesungen wird, das heißt, alle Jahre wieder kommt das Christuskind auf die Erde nieder, wo die Menschen sind. Alle Jahre wieder, ich habe so ein geflügeltes Wort, alle Jahre wieder, Geschenke kaufen, Weihnachtsfeiern, alle Jahre wieder, derselbe Stress, oder? Nein, dieses Jahr läuft es anders. Dieses Jahr ist Weihnachten anders als die Weihnachtszeit. Es ist nicht nur Weihnachtszeit, es ist auch Corona-Zeit. Ja, Corona prägt auch diese Tage und diese weltweite Pandemie wirft bei den Menschen viele Fragen auf. Und sicherlich ist auch durch diese Krankheit viel Leid entstanden. Es gibt viele Tote zu beklagen. Existenzen, die kaputt gehen und gingen, und auch die fortschreitende Vereinsamung der Menschen, speziell der Alten und Kranken. Und dann kann schon mal die Frage aufkommen, warum lässt Gott das zu? Ich meine, immer wenn was Großes passiert, dann muss Gott herhalten. Also, wenn Menschen das ganze Jahr nicht über Gott nachdenken, aber wenn irgendwas Schlimmes passiert, dann ist Gott schuld oder dann kommt die Frage auf. Natürlich kann man auch fragen, warum Gott es zulässt. Nun, ich maße mir nicht an, eine endgültige Antwort darauf zu geben auf diese Frage. Aber eines weiß ich mit großer Gewissheit, dass Gott durch diese weltweite Krankheit zu den Menschen redet. Und liebe Geschwister, das ist Gnade. Wenn Gott mal nicht mehr redet, dann ist vorbei. Aber Gott redet noch. Und Gott hat durch alle Zeiten hindurch geredet. Immer wieder. Und wenn es sein muss, auch durch Leid. Wie ist denn in dieser Geschichte vom verlorenen Sohn der verlorene Sohn zum Nachdenken gekommen? Ja, nur durch Leid. Durch persönliches Leid. Also ist es Gnade. Früher hat man das Wort auch im Deutschen gehabt, Heimsuchung. Ja, Gott sucht heim. Und wenn es nicht anders möglich ist, auch durch Leid. Und so denke ich einfach, dass es hier auch nochmal vielleicht ein letztes Reden Gottes ist an die Menschen. Dass sie mal darüber nachdenken. Dass der Mensch gewahr wird, es geht einfach nicht so weiter. Und so nach dem Motto, alle Jahre wieder. Nein, irgendwann kommt ein Stopp. Und irgendwann redet Gott gar nicht mehr. Das wird auch kommen. Es geht einfach darum, dass man mal zum Nachdenken kommt. Und es geht auch hier weit mehr um jetzt ein zeitliches Alter. Es geht um die Ewigkeit. Ich meine, da denkt der Mensch überhaupt nicht mehr drüber nach. Es gibt den Psalm von Mose, der Psalm 90, und im Vers 12, da heißt es nach der Luther-Übersetzung, lehre uns zu bedenken, dass wir sterben müssen, auf dass wir endlich klug werden. Es geht darum, dass der Mensch mal klug wird und mal drüber nachdenkt. Ja? Ich habe schon oft mit Menschen geredet über Gottes Wort und dann hat sie gesagt, ja, das sind Dinge, die kann man nicht beweisen oder nicht nachweisen. Und dann habe ich immer eine Bibelstelle parat. Die kann man nicht widerlegen. Hebräer 9, Vers 27. Und wie es dem Menschen bestimmt ist, einmal zu sterben. Danach das Gericht. Und das kann kein Mensch widerlegen. Menschens der erste Teil nicht. Aber der zweite auch nicht. Ja, jeder Mensch, wir sind sterblich. Es ist dem Menschen bestimmt zu sterben.
Der Mensch stirbt mit oder ohne Corona. Das dürfen wir auch den Menschen sagen. Viele Menschen setzen jetzt ihre Hoffnung ganz neu auf den Impfstoff. Also jetzt zu unserer heutigen Weihnachtszeit ist der neue Impfstoff der Heilsbringer, die Rettung. Ich möchte die Leistung der Wissenschaftler keinesfalls heruntersetzen. Aber die Menschen oder die Wissenschaftler sollten bedenken, dass, wenn dieser Impfstoff wirkt, es letztendlich Gottes Gnade ist. Für Gott ist es ein leichtes, unter die Menschen eine Krankheit zu bringen, dem kein Kraut gewachsen ist. Nur kann dann die Wissenschaft machen und tun, was sie wollen. Wenn Gott nicht will, ja, dann hilft nichts mehr. Also ist es Gnade. Es ist nochmal ein Aufschub. Die Menschen sollen darüber nachdenken, es ist Gnade, wenn ein Impfstoff gefunden wird. Und der Mensch soll auch bedenken, dass, wenn er auch geimpft wird, es höchstens mal ein Aufschub ist. Eine kurze Spanne, die er weiter länger lebt. Nämlich der Tod wird kommen. Und so ein Impfstoff kann höchstens das Leben verlängern, aber bewahrt ihn nicht vor dem Tod. Und jetzt kommt es auf der Verantwortung vor dem Schöpfer. In Hebräer 9 haben wir gelesen, wie es dem Menschen gesetzt ist, einmal zu sterben. Das kann man nicht widerlegen. Aber das andere steht auch fest. Jeder Mensch hat sich vor Gott zu verantworten. Ich denke, um das geht es, liebe Geschwister. Auch das möchte der Mensch natürlich nicht wahrhaben oder viele nicht. Man schiebt es sehr weit weg. Ja, das Sterben oder der Tod ist jetzt wieder ein bisschen mehr gerückt durch die ganze Zeit, durch die Corona-Zeit. Und das ist auch gut so, dass man mal darüber nachdenkt. Das Leben ist kurz. Die Bibel vergleicht es mit einem Nebel, der am frühen Morgen aufsteigt und dann wieder weg ist. Ich habe immer gedacht, jemand sagt ja, das Leben ist kurz, als ich so 18 oder 20 war, hört er immer durch die ganze Welt. Da denkt Gott, das endet ja nie, ja. Man kann es kaum erwarten. Und jetzt, wenn man älter ist, ich habe mich gefragt, gerade dieses Jahr, wo ist dieses Jahr denn geblieben? Es ist einfach zerronnen. Ja. Und darum, dass wir klug werden, mal darüber nachdenken. Ich habe mich an eine Geschichte erinnert von Wilhelm Busch, Jesus und das Schicksal. Ich glaube, das kennen die meisten. Und da ist eine Geschichte drin, die handelt vom Anfang des industriellen Zeitalters. Und ich lese uns das einfach mal vor. Da heißt es, da wird von einem jungen Ingenieur gesprochen, der eines Tages durch merkwürdige Umstände einen ganz großen Auftrag bekommen hat. Er sollte über einen Fluss, schon einen Meeresarm, eine Brücke bauen. Und das war sehr schwierig, weil halt auch dieser Meeresarm auch Flut und Ebbe damit hineinwirkten und die starken Stürme. Ja, und er nahm diesen Auftrag an und er brachte es auch fertig. Er baute diese riesige Brücke. Als sie fertig war, da gab es eine große Einweihungsfeier mit viel Musik und Prominenz. Und der junge Mann stand auf einmal im Mittelpunkt ja, dieser ganzen High Society. Und er hat dann auch aus dieser hohen Schicht dann eine reiche junge Frau geheiratet, hat ein großes so Architektenbüro eröffnet. Aber es war ein dunkles Geheimnis in seinem Leben. Und das wusste nur seine Frau. Jedes Mal, wenn es Herbst wurde, diese Herbststürme kamen, da wurde er unruhig. Und dann ging er zu seiner Brücke, er ganz allein. Harrte aus in den Wortstürmen und so. Und immer wenn ein Zug darüber fuhr, ja, da wurde es ihm ganz eng im Herzen, hat immer gedacht, hält diese Brücke, hält sie den Stürmen stand? Habe ich das alles richtig berechnet? Stimmen die Fundamente? Stimmt alles? Als dann diese Sturmzeit vorüber war, der Herbst ist wieder zurückgefahren, ja, war wieder der gemachte Mann und ließ sich feiern. Und so ging es Jahr für Jahr. Und in einem Jahr ging er wieder dann hinaus. Der Sturm war extrem heftig. Er sah den Zug kommen. Und dann noch die Rücklichter, die roten Lichter, auf einmal sind sie verschwunden. Und da hat er gewusst, jetzt ist die Brücke eingestürzt. Und Wilhelm Busch hat gesagt, so ist es auch mit den Menschen. Man könnte sagen, die Brücke des Lebens. Manchmal in stillen Stunden, man gibt es vielleicht gar nicht zu, da überlegt man mal, hält denn die Brücke meines Lebens? Habe ich sie richtig gebaut? Bin ich auf dem richtigen Fundament?
Aber die Zeit hier ist ja sehr schnelllebig, in dem wir leben, und es wird vieles weggedrückt. Ich meine, wir haben ja eine Flut an Informationen und man hat ja kaum Zeit, mal darüber nachzudenken. Aber immer so in so stillen Stunden, da kommt es hoch. Habe ich mein Leben das richtige Fundament gefunden? Hält es für die Ewigkeit? Hält es, wenn Gott heute zu mir sagt, deine Zeit ist abgelaufen? Wir wissen, unsere Zeit steht in Gottes Händen. Wie ist es dann? Hält das dann? Hält mein Fundament? Liebe Geschwister, um das geht es. Schaut, Galater 4, Vers 4 heißt es, als die Zeit erfüllt war, als Gottes Zeit erfüllt war, sandte Gott seinen Sohn. Das war eine entscheidende Wende der Menschheitsgeschichte. Es war Gottes Antwort auf das Elend des Menschen, die Verlorenheit des Menschen. Auch Gottes Antwort, dass es nur ein Fundament gibt, das trägt heute und in die Ewigkeit hinein. Um das geht es, liebe Geschwister, liebe Zuhörer. Die Menschwerdung des Sohnes Gottes ist nicht ein Gedanke oder so eine schöne Idee, ein Fantasiegebilde oder ja, dass sich irgendwelche hoffende oder sehnende Gemüter so ausgedacht haben, wo vielleicht so die Seele ein bisschen so gestreichelt wird und man wird ein bisschen sentimental und dann die ganze Weihnachtsbeleuchtung und die Musik und alles. Nein, es geht um weit mehr. Es geht um Errettung. Was haben denn die Engel gesagt? Wir haben es gehört in der Weihnachtsgeschichte. Euch ist heute ein Retter geboren worden. Es geht um Rettung und Errettung. Und diese Tatsache, dass Christus geboren worden ist eine historische Tatsache. Ich belege wie kein zweites aus dem Altertum. Schaut, selbst unsere Zeitrechnung habt ihr umgestellt, oder? Wir haben heute, wenn wir es genau schreiben würden, den 24.12.2020 nach Christus. Und das wird auf der ganzen Welt geschrieben. Es wird von Muslims geschrieben, wird von Juden geschrieben. Es gibt in der ganzen, wie soll ich sagen, politischen oder wirtschaftlichen Welt wird immer dieses Datum genannt. Und wird eigentlich immer erinnert an Jesus Christus. Sollen wir uns einmal überlegen. Ja? Also als die Zeit erfüllt war, sandte Gott seinen Sohn. Liebe Geschwister, das Kommen des Herrn Jesus Christus ist bezeugt und belegt in der Schrift. Schaut mal, im Propheten Micha, in Kapitel 5 und Vers 1, da wird beschrieben, wo er geboren wird. Das war 800 Jahre bevor der Messias kam. Sagen wir mal so, wenn man jetzt heute mal 800 Jahre zurückrechnen wird, wären wir ja irgendwo, also Anfang des Mittelalters, ja. Wenn da jemand was sagte, das wird uns gar nicht mehr interessieren, wäre doch gar nicht mehr relevant. Aber vor 800 Jahren lesen wir durch den Propheten Micha, und du Bethlehem, Ephrata, dass du klein unter den Tausendschaften von Juda bist, aus dir wird mir der hervorgehen, der Herrscher über Israel sein soll, und seine Ursprünge sind vor der Urzeit von den Tagen der Ewigkeit her. Also hier wird gesagt, dass da jemand kommen wird als dieser Herrscher, der von der Urzeit ist, wo ewig gelebt hat. Der hat vorhergesagt, genau die Stadt. Und ich weiß nicht, ob ihr wisst, mit Jesu Geburt, Jesu Kommen, mit seinem Wirken, mit seinem, was er während seiner 33 Jahre gewirkt und getan hat. All das, wenn man all diese Prophezeiungen zusammennimmt, sind es über 300 Prophezeiungen im Alten Testament auf Jesu Kommen getätigt worden sind. Und alle 300 haben sich zu 100% erfüllt. Also da braucht man immer zweifeln. Das ist eine Wahrscheinlichkeit, die kann man gar nicht mehr ausrechnen. Also, als die Zeit erfüllt war, sandte Gott seinen Sohn. Gott wurde Mensch, das ist Weihnachten. Und dieses Kind, das vor 2000 Jahren geboren worden ist der allmächtige Gott. Im Johannesevangelium, Johannes 1, da heißt es, im Anfang war das Wort. Und das Wort war bei Gott und das Wort war Gott. Dieses war am Anfang bei Gott. Und alles wurde durch dasselbe, also durchs Wort. Und ohne dasselbe wurde auch nicht eines, das geworden ist. In ihm war das Leben und das Licht. Also hier heißt es, dass da jemand da ist, für den alles geschaffen worden ist. Alles, was du dir denken kannst. Nun, wer ist das Wort?
Wort Gottes lesen sind im Unklaren. In Vers 14 im selben Kapitel heißt es, und das Wort wurde Fleisch. Weihnachten. Gott wurde Mensch. Müssen wir uns mal überlegen. Wir machen mal kurz mal innehalten. Dieses kleine Kind, das oft, ja, jetzt Weihnachtszeit wird oft so sentimental, aber dieses kleine Kind ist Gott. Ist der alles geschaffen hat. Und der wurde Mensch. Ja, warum? Warum? Warum wurde Gott Mensch? Warum hätte er auch einen mächtigen Engel schicken oder irgend sonst jemand? Warum? Weil es keine andere Möglichkeit gab, damit du und ich, damit wir gerettet werden. Ich sage es deutlich, damit wir die Ewigkeit bei Gott verbringen und nicht in der Hölle. Damit wir ein Fundament haben im Leben, das jetzt trägt und in die Ewigkeit. Darum geht es. Und um nichts anderes. Johannes 3, Vers 16. Man kennt die Stelle, aber wir lesen nach Vers 17. Ist aber wichtig, dass wir das wieder mal verinnerlichen, was da steht. Wenn es heißt, denn so sehr hat Gott die Welt geliebt. Du kannst deinen Namen eintragen. Habe ich in meiner ersten Bibel gemacht. Denn so sehr hat mich Gott geliebt, dass er seinen eingeborenen Sohn gab, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren geht, sondern ewiges Leben hat. Ich möchte erinnern an diese Geschichte, damit die Brücke des Lebens hält, damit es das richtige Fundament hat. Darum, Gott will nicht, dass jemand verloren geht, sondern errettet wird. Vers 17. Denn Gott hat seinen Sohn nicht in die Welt gesandt, dass er die Welt richtet, sondern dass die Welt durch ihn errettet wird. Um das geht es. Das haben die Engel gesagt dem Herrn, ja, euch ist der Retter geboren worden. Es geht um Errettung, um Rettung, um nichts mehr und nichts weniger. Was bedeutet das nun für uns? Welt ging verloren, Christ ist geboren, haben wir gesagt. Das ist nur ein Märchen. Ist es überholt in unserer sehr modernen Zeit? Macht man das halt noch, weil man es macht? Ja, weil es ist halt Weihnachten und mit Weihnachten fehlt was. Und dieses Jahr hat ja auch schon was gefällt. Ne? Man hat die Weihnachtsfeier gehabt und kein Glühwein. Ja, das hat ja auch gefällt. Oder warum? Warum feiern wir Weihnachten? Der Apostel Petrus hat Jahre später geschrieben, wir haben euch doch keine Märchen erzählt. Wir haben euch von der Macht und Herrlichkeit unseres Herrn Jesus Christus berichtet. Wir waren Augenzeugen. Ist eine Tatsache. Kein Märchen. Eine Tatsache, dass die Zeit erfüllt war, Sande Gottschalk zu tun. Und zwar für jeden, der hier sitzt. Auch heute noch. Für jeden Menschen. Es ist immer noch Gottes Wille, dass jeder Mensch gerettet werden zur Erkenntnis der Wahrheit kommt. Aber wie war es denn, wenn wir nochmal in Johannes 1 hineingehen? Da heißt es, der Herr Jesus kam in das Seine, ja, also Volk Israel, wurde zuerst gesagt, und sie nahmen ihn nicht an. Wer war denn da? Da waren alter Simeon und Anna und ja, Herodes war auch da, aber der hat dann die Kinder gleich umgebracht. Ja. Und wie ist es heute? Heute ist er auch nicht da. Ja. Er kam und ist immer noch da, seit ungefähr 2000 Jahren. Und die meisten lassen, ich sag mal so, Gott links liegen. Man feiert Weihnachten, aber da ist alles andere der Mittelpunkt, nur nicht das, dass Gott Mensch wurde. Und Gott in seiner unendlichen Größe und Liebe und Geduld lässt den Menschen in seinem Stolz und Hochmut immer noch gewinnen. Und immer noch steht die Tür der Errettung offen. Ist mir manchmal unbegreiflich. Ich denke, es gab kein Jahrhundert wie das unsere, wo Gottes Liebe, Güte, Ehre und Majestät so mit Füßen getreten worden ist wie die unsere Zeit. Und ich rede von Christen. Wir haben das richtige Jahr getan. Römer 2, Vers 4. Verachtest du etwa Gottes Güte und anhaltende Fürsorge? Seht ihr denn nicht, dass gerade die Güte Gottes euch zur Umkehr bringen will? Und ihr seht dem Ganzen, was wir jetzt haben, die Güte Gottes. Man möchte, dass Menschen nachdenken und mal aus ihrem Grund herauskommen, alle Jahre wieder. Und zur Umkehr, es geht um Umkehr. Schaut, die Hirten auf dem Feld, haben wir gelesen, die gingen auch, die kehrten auch um. Die gingen nicht mehr in gewohnten Dingen nach. Und sie fanden Jesus.
Und so dürfen wir den Menschen sagen und jedem sagen, mach dich auf und geh zu Jesus. Sie gingen hin und fanden, heißt es. Genauso wie die Engel gesagt haben. Gott lässt sie finden. Immer noch. Es gibt eine universelle Einladung, die gilt für jeden Menschen zu allen Zeiten. Gilt auch für uns. Hier nochmal, Matthäus 11, aber ich lese sie uns nochmal vor. Matthäus 11. Vers 23. Kommt her zu mir alle. Wo gibt es denn das? Es gibt doch immer Unterschiede. Es gibt doch immer Menschen, die sind ausgrenzen. Wenn sie Frauen sind oder wenn sie Kinder sind, wenn sie zu alt sind oder zu jung sind oder zu reich oder zu arm oder sonst irgendwas. Hier wird keiner ausgegrenzt. Übrigens, die Hirten, das waren die Ersten, die zu Jesus kamen. Die Hirten waren ausgegrenzt in Israel. Das waren so die Unterschicht. Und die kamen zuerst. Also alle dürfen kommen. Kommt her zu mir alle, ihr mühselig und Beladenen, und ich werde euch umgehen. Und dieses Wort gilt für uns auch gerade in so unruhigen Zeiten. Du kannst zur Ruhe kommen. Und das wünsche ich uns so auch diesem Weihnachtsfest, dass man zur Ruhe kommt. Dieses fürchtet euch nicht und diese große Freude auch wirklich im Herzen tragen. Zu wissen, dass der Heiland für uns gekommen ist. Ich denke, um das geht's. Kam ihm das Seine, haben wir gesagt, die Seinen glaubten ihm nicht. Aber die an ihn glaubten, denen gab er das Recht, Kind Gottes zu sein. Und das gilt auch für uns heute in unserer Zeit. Die glauben Jesus an den Kind Gottes. Jemand hat mal gesagt, dann wäre der Herr 1000-mal in Bethlehem geboren. Aber nicht in deinem Herzen, wäre umsonst gekommen. Umsonst ist es ein tragisches Wort, oder? Wenn das das größte Unglück, das ein Mensch überhaupt treffen kann. Das ist weit größer wie Corona, alle Seuchen durch die Jahrhunderte, den Jahrtausenden durch. Wenn der Heiland für dich umsonst gekommen ist. Denn dann ist wirklich aus. Dann gibt es keine Ruhe. Im Hebräerbrief heißt es, wie werden wir entfliehen, wenn wir eine solch große Rettung missachten? Es gibt im ganzen Universum keine größere Rettung, als dass Gott sich selber gab in seinem Sohn. Aber man sagt ja auch, sagen wir mal, wenn jetzt irgendein kleiner Unfall passiert, ja, dann noch Brotmeier nimmt es, sagen wir, einen Rettungshubschrauber und das THW und Feuerwehr und alles, wenn gerade einer noch den Fußplatz verstaubt hat. Aber wenn es ein richtiger Unfall war, dann kannst du sehen, wenn nur noch blaue Lichter siehst, wenn alles in Aufruhr ist, dann weiß man, es war ein großes Unglück. Und so ist es auch. Wenn Gott das getan hat, wenn nicht den Engel gereicht hat, sondern er selber Mensch geworden ist, dann sieht man ja schon, was für ein großes Unglück der Mensch hineingeraten ist und was für ein großes Unglück ihn getroffen hat. Also sich von Gott losgesagt hat. Und da kann man schon erkennen, ja, dass das umsonst die größte Frage, die wir Menschen leben werden. Ich sage nochmal, Psalm 90, was ich vorgelesen habe. Lehre uns zu bedenken, dass wir sterben müssen, auf dass wir endlich gut werden. Und ich möchte jetzt nochmal zum Schluss auf diesen Text im Hebräerbrief eingehen. Hebräer 9. Vers 27, wie euch ja schon zitiert, Vers 28 lese ich noch dazu. Und wie es den Menschen bestimmt ist, einmal zu sterben. Danach das Gericht. So wird auch der Christus, nachdem er einmal geopfert worden ist, um vieler Sünden zu tragen, zum zweiten Mal ohne Beziehung zur Sünde denen zum Heil erscheinen, die ihn erwarten. Überrascht den Herrn? Jesus kommt wieder. Das ist Bezeugung der Schrift. Nicht als hilfloses kleines Kind, auch nicht mehr um die Schuld der Menschen zu sühnen. Das ist ein für alle Mal geschehen, vor über 2000 Jahren. Als Jesus am Kreuz für dich und mich starb, für jeden Menschen starb. Und die Schrift lehrt uns, dass der Herr wiederkommt. Zuerst für die Gemeinde, Entrückung, unsichtbar für die Welt. Aber dann kommt er, sichtbar für die ganze Welt. Als Herr der Herren und König aller Könige, nicht mehr als kleines Kind.
Er kommt aus der Welt nicht. Wohl dem, der ein Heiland hat. Und hier heißt es, die ihn erwarten zum Heil. Ja, und die ihn nicht erwarten? Ja, ich kann das umdrehen, dann zum Unheil. Ja, das ist Unheil. Das ist die größte Katastrophe. Johannes 3, Vers 36. Das ist eine wunderbare Verheißung. Und die meisten lesen nur den ersten Teil, Vers 36. Da heißt es, wer an den Sohn glaubt, hat ewiges Leben. Wunderbar. Ich weiß, das Fundament trägt. Aber, heißt es weiter, wer aber dem Sohn nicht gehorcht, wird das Leben nicht sehen, sondern der Zorn Gottes bleibt auf ihm. Ist eines der herrlichen Bibelstellen. Aber wenn ich das eine für wahrnehme, ist das andere auch, wenn ich beides mache. Er wird denen zum Heil erscheinen, die an ihn glauben, die ihn lieb haben. Aber es wird zum Unheil sein für die anderen. Wie gesagt, wenn man so eine große Rettungstat oder die Liebe Gottes so missachtet. Vorher gesagt, es ist immer noch Gnadenzeit. Und Gott redet. Er redet durch diese Situation, die wir im Moment haben. Und es ist Gnade, wenn Gott dann nochmal redet. Aber es könnte auch mal das letzte Reden sein. Es geht nicht ewig so weiter. Und wir sehen auch, wie sich alles zusammenfaltet, was mir schriftlich beschrieben wird. Dass diese Zeit abläuft. Und die läuft ab. Aber noch kann man doch das Heil ergreifen. Noch kann man sich auf dieses Fundament stellen. Im 1. Korintherbrief heißt es, einen anderen Grund kann niemand legen, als der, welcher gelegt ist. Also wir brauchen nicht zusätzliche Fundamente an. Und das Fundament ist Jesus Christus. Dann, das hält, wenn ich nochmal das darf nehmen an dieser Geschichte, dann hält die Brücke des Lebens. Unser Weihnachten ist ein Fest der Freude und nicht der Angst. Und Weihnachten, es gibt Hoffnung. Aber in dieser Welt, die oft so hoffnungslos ist. Ihr sagt der Englischsprache, fürchtet euch nicht. Verkündige euch große Freude. Und Weihnachten ist das, was im 2. Korinther 8 da steht. Denn er kennt die Gnade unseres Herrn Jesus Christus, dass er, der da reich war, um euren Willen arm wurde, damit ihr durch seine Armut reich werdet. Weihnachten, als der reicher war wie der Himmel, als Gott Mensch wurde. Ich denke, das soll man feiern. Und in diesem Sinn wünschen wir uns allen frohes, gesundes, gesegnetes Weihnachtsfest.